Ich Was freut es mich euch Was freut es mich was freut Hallo Grüß dich Guten Tag Ich darf euch hier begrüßen Oh, ein schönen Kuchen da, alles super Alles da Und wie viel Lande Ein schöner Mann ist es, das ist ja auch Nein, ging so Das ist ja gut, du Trink Ich hab ja mal die Ingrid beleidigt, nicht? Hast du das mitbekommen? Nein Ja, ich hab mal gesagt Der Bill, sag ich, der sieht aus wie ein Strubel, Peter Mit einer Frisur, weißt du, der Strubelbild? Aber das find ich auch schick Das sieht eleganter aus Ja, ganz toll Sieht eleganter aus Einstein, bitte Ich meine, ich kann auch singen, aber die Ingrid sagt, du kannst nicht singen Doch, wir singen nachher alle zusammen Jetzt bin ich so weit, dass ich sage, ich kann nicht singen dabei, ich kann singen Nein, aber du singst immer so falsch Du kannst den Ton nicht halten Ich möchte gerne meine erste Stimme Wir sind heute bei Bill und Tom Jetzt hat mein Mund Bis du jetzt mal stehen Bis du jetzt mal Jetzt geht's schon wieder los Klaus, ich bitte Du hast dem Bill ins Herz geschlossen Ich weiß auch wieder, wie die erste Stimme Wenn ich will, steht der Bill für mich werde Nur damit ich glücklich werde Und dann geht das so weiter Ja, das war mal früher ein alter Schlager Ich hab keine Guck mal, wenn du auf Äh, mach mal Ja Gut Intelligenter ist ja der Bill, nicht? also ich bitte die ich wieso denn da das ist ja nur unverschämtheit was wir schon wieder lassen mich doch jetzt ausreden so guck mal er muss er ist sänger du singst falsch du weißt ja nichts davon ihr seid ja jungfrauen nicht mein sohn ist auch jungfrau nein doch christian ist jungfrau das ist ein löwe ach stimmt ja meine oma war jungfrau und ich heiße ingrid agnes immer ich meine ingrid auch finde ich auch persönlich schön ist ein aparte name agnes ist von meiner oma und immer von der alten tante mein herz geht auf ja mein herz geht dann wenn meine katze mich ansieht mit ihnen herrlich die katze die hat ja schon da ist irgendwie der mensch drin ja da ist ja ich sag also du bist du bist die guckte gar nicht nur die kann ich reden